Hallo? Du bist eine blöde Kuh. Du gibst Lance einen Tritt und kaum 24 Stunden danach verlobst du dich mit Josh Schiffman und rufst uns nicht mal an? Wie, woher weißt du das denn jetzt schon wieder, ha? Wieso hast du deinen Eltern erzählt, wir wären verlobt? Überraschung! Das ist das schönste Hochzeitsgeschenk für deine Mutter. Nein, es ist nicht nötig, dass du mir was schenkst. Von deiner Großmutter. Wenn wir allen glaubhaft machen wollen, deiner Mutter und den anderen, dass wir verlobt sind, ist ein Verlobungsring ein guter Anfang. Den Ring deiner verstorbenen Großmutter, diesen wahnsinnstollen, lupenreinen 1,75 Karat großen Prinzessschliff-Diamantring trage ich nicht. Sie ist auch gar nicht sein Typ. Mein Gott, sie ist schwanger, aber sowas von... Na, so blöd sein. Ich kann nur wegen der Hochzeit meiner Mutter her. Ich hasse es, rumzusitzen und Hugelocks zu essen. Was auch immer, mit dem ganzen Volk Israel. Oh, ich bitte dich. Du hast doch erlebt, wie die sich in die Haare kriegen. Oh, ich bin irisch. Ich will Töpfe voller Gold. Ich liebe Töpfe voller Gold. Töpfe voller Gold. Und du erst. Nur das Vorspiel. Du verstehst nicht, welcher Druck auf mir liegt. Ich verstehe nicht den Druck, unter dem du stehst. Hey, Glückwunsch, mein Bester. Ich hab's gerade erfahren. Was denn? Bist du befördert worden? Ja. Der Junge hier ist frisch verlobt mit meiner Nichte. Unglaublich, was? Du hast dich verlobt. Wie kommt es dann, dass wir nicht mitbekommen haben, wie er um ihre Hand angehalten hat? Könnte es nicht sein, dass... Dass sie schwanger ist? Oh, er wagt es doch wohl. Oh, doch, er wirkt. Bräutigams Dilemma! Sie können wählen zwischen dem Ari-Carpaccio und dem Schafdüsselfisch. Ich probiere von beidem. Du kannst nicht auf zwei Hochzeiten tanzen. Ich hätte wissen müssen, dass er verheiratet ist. Ich fühle mich wieder total versagt. Doch, Molly. Achtung, scharfe Kurven. Willkommen in der Familie. Ich bin hin und weg davon.